Guten Tag, meine Freunde. Ich mache für Sie heute 4 Käsesorte, also mit der Sahnesoße, also die macht mal Rigatoni. Macaroni ist das, ne? So, wir fangen an, ja? So, Nudeln habe ich weich gekocht, ja? Circa so 10 Minuten, 10 bis 12 Minuten ist das fertig. Also 500 Gramm ist das. Ja, dann machen wir jetzt weiter. So, nehmen Sie jetzt die Butter, circa so 40, 50 Gramm. Und geben Sie Mehl, so circa 2 Teelöffel. Mehr brauchen Sie nicht. So, also, dann kann Sie jetzt weitermachen. So lange rühren, bis ein bisschen Farbe ändern. Ja, jetzt ist so gut. Ja, kann sie jetzt langsam. Dann habe ich jetzt hier 400 Gramm Milch genommen. So, dann geben Sie jetzt Milch langsam und einrühren. Ja. Ja, wenn der Milch wenig ist, mal gucken. Dann machen wir ein bisschen mehr, aber ist erstmal reichlich da. Ja. Lass mal gucken. Ja. So, dann langsam kochen lassen. So, der Milch kocht. Da kann man jetzt ein bisschen Petersilie so Löffel, ja, ein bisschen Petersilie und dann weiße Pfeffer, ja, also weiße Pfeffer so ein bisschen, also wenn Sie halbe Löffel, wenn Sie jetzt scharf will, da kann ein bisschen mehr, aber die halbe Löffel, Teelöffel, ne? Kann sie reintun. So, jetzt machen Sie jetzt so weiter so ein bisschen und dann mal gucken, wie sieht der aus. Ja, ist ein bisschen so kocht und jetzt kann sie jetzt langsam. Ich habe jetzt hier 200 Milliliter Sahne. Ja, da kann sie reintun. Ja. Ja, weil wir haben jetzt reichlich Nudeln da, 500 Gramm. Ja, also deswegen muss man auch ein bisschen die Soße haben. So, dann habe ich jetzt hier die 4 Sorten Käse. Ja, einmal ganz normale Gouda und Parmesankäse, Gorgonzola und die Camembert. Ja, kann sie jetzt alles da rein tun. Ja, so und langsam kochen lassen, langsam. Ja, also ich habe jetzt auf 2 stehen die Flamme. Ja, kann sie jetzt ganz langsam, weil der muss ja auch richtig schmieren. Ja, ja, so. Wenn der Milch ein bisschen wenig ist, kann sie jetzt auch ein bisschen mehr reintun. Für mich ist ein bisschen Soße wenig, ja. Dann kann man so eine 100 Milliliter Milch kann sie reintun. Ja. Jetzt ist sieht er gut aus. So. Ja, ist richtig dick. Ja. So, jetzt kann man jetzt langsam die ganze Nudel reintun. Ja. Und probieren Sie mal, wenn die jetzt
Pfeffer gut ist, also ich meine scharf ist okay. Wenn ein bisschen also nachgewürzen, dann kann sie auch ein bisschen also. Ja. So, jetzt langsam jetzt der Nudel reintun. Ja. Ja. So, habe ich jetzt alles Nudeln reingetan. Meine Freunde, das bisschen also der Soße kann sie jetzt also Sahnedose, sagen wir so 200, also mehr rein tun, ist besser. Weil die Soße muss ja auch ein bisschen, also ist reichlich Soße, aber ist besser, weil ich habe jetzt hier die Nudel ist ein bisschen mehr. Ja. So, jetzt sieht er ganz gut aus, sehen Sie. Hier sehr dickes, schönes Soße. Ja. Ich habe nur die 100 Milliliter, habe ich jetzt mehr, weil also der Nudel war so circa 50 bis 100 Gramm. Der war extra in der Tüte, habe ich da reingetan, das war ein bisschen also viel. Und deswegen ist also ein bisschen also, hier sehen Sie, eine sehr schöne Soße. Ja. Ist fertig. Ja. So, dann wünsche ich guten Appetit. Ja. Meine Freunde, wenn Sie jetzt wirklich also meine Sender gefällt, kann Sie jetzt ihn also abonnieren. Kostenlos. So sehen Sie. So. Kostenlos abonnieren. Und kann Sie jetzt Ihre Freunde teilen. Ja. So. Und nicht vergessen, der Bell-Icon muss ja auch drücken, weil meine ganze neueste Video sofort bei Ihnen kommen kann. Auf Wiedersehen. Wünsche ich Ihnen guten Appetit. So, das sieht ja gut aus.